Moin moin, ik ben Keike. In Tschüchland heeft het nagens een mending unlijke spreken als in Schleswig-Holstein. In Land waar je weest in Ostzee worden dat Tramannerheitsspreken, Donsch, Nordfrisk en Romans en ook in Regionalspreken Plottisch gesprochen. Plottisch ist eine Regionalsprache im Norden von Tschüchland. Mosk Akentrede von der Manchne in Schleswig-Holstein können oder auf Plottisch sede und die Tomans verstehen. Donsch hiert für Quad Most in der Lohnstil Schleswig. Am bei 50.000 Lasmote von der Donsch-Mannerheit leben in der Grenzregion zu ihren Neighbor im Norden. Frisk ist ein Einsprache, was in Schleswig-Holstein, in Satterland in Niedersachsen und in der Provinz Friesland und Niederlands prägen wird. In der Christ Nordfriesland und auf Lund brücke am bei 10.000 Menschen eine frische Sprache Days. Romans ist eine Sprache von der Sinti und Roma. Am bei 5.000 Tschüche Sinti und Roma leben in Schleswig-Holstein.